Die Reviemhai, die spielen noch eine ganz große Rolle an der Landwirtschaft. Aber wenn ihr als Klängen will eine große Rolle spielen, dann muss ihnen zu viel sein. Der Mr. Science wollte herausfinden, wie viele Reviem in unserem Face leben und hat dabei Mythos kontrolliert. Moin! So, guck, ob alles dran ist. Okay. Ja, die Schüler haben sich bereit erklärt, wie man bei meinem Experiment von Haut zu helfen. Und zwar will ich einen Mythos überprüfen, ob es stimmt, dass mehr ein großes Mass Reviem unter dem Boden sind, wie Kei über dem Boden. Hi, sie Kei. Also guck mal, was er am Boden ist. Wie kriegt das Wem dann raus? Der könnt ja wohl nicht die ganze Wiese umgrüben. Nee, die Schüler die bereden hai pur Flächen 4 und sie lackeln dann Reviem un. Das kann ihnen zum Beispiel mit diesem scharfen Muster machen, den nach Wasser ablässt. Aber besser funktioniert aber nach dem Muster urlöscht immer holen. Und das zieht Wem aus dem Boden. Genau, Muster haben Reviem nicht gern und dann flüchten sie nur oben. Und die Schüler die müssen ganz sehr dann Reviem ansammeln, wenn sie raufkommen. Und ehrlich gesagt, ich bin froh, dass sie das machen, weil ich ekle mich schon ein bisschen für drin. Ja, ja, das ist nicht viel Appasch, ja. Und tatsächlich nur ein paar Minuten tauchen die echt ab. Ja, ich bin das schon 3. Schon ein Ü. Dann machen wir an. Auf einer Weite von einem Hektar, das heißt 100 auf 100 Meter, leben ungefähr 2 Kei und die wiegen zusammen 1500 Kilo. Die Schüler haben just einen kleinen Feierreck von der Wies analysiert und rechnen den dann auf den Hektar. Ein bisschen doof. Aber was machen dann die viel Wem eigentlich am Boden? Ja, das kann man gut an einem sogenannten Vermarium beobachten. Das ist ein Aquarium für Reviem. Die Reviem die transportieren organisch Materie von oben rauf an den Boden. Sie essen das dann, verdauen es und sie vermischen dabei mit Bakterien. Und Bakterien verschaffen dann den Code von der Reviem zu Dünger, den Pflanzen brauchen, für zu wachsen. Also die durchläscheren natürlich auch den Boden. Ja, die Reviem, die durch Gröven nur den ganzen Boden an der Pudech, seid auch keine unterschiedlichen Schichten mehr haben. Das könnt ihr auch selber probieren. An diesen Tunnelen können die Wurzeln von den Pflanzen gut rauswachsen. Und außerdem kann das Wasser gut nach innen sickern. Gucken wir hier am Vergleich. Und dadurch geht bei Regen, in diesem Fall, viel mehr Boden mit Wäsche geschwemmt. Das wäre ja dann Idealkonditionen für ein Feld. Genau, und das heute das so ein Feld mit ganz vielen Löchern von Reviem. Aber das Reviem da sind, das ist aber nicht selbstverständlich. Die muss ich nämlich fiedern. Zum Beispiel mit Kompost oder mit Mist oder noch mit anderen Sachen. Sorry. Right. Du schaffst ja mit Reviem und du hast ganz wichtig, dass du etwas nicht möchtest. Es soll nicht plauen. Ja. Weil plauen ist nicht gut. Weil ja dadurch ja dann Reviem zerschnitten gehen, sie gehen rausgeplaut, Fische kommen, die fressen sie. Aha. Und das die fehlen ja noch. Also das ist plauen, also nicht gut für Reviem und dafür benutzt du das Maschine. Ja. Da ist eine Grube. Und die Grube, das sind dann die Dinger, die Schuren, die gehen zu tief an den Boden. Und dort hat eine immense Leistung und spürt einen immensen Diesel mit der Maschine. Okay, und du kann ich dann direkt sehen und nur einen drüber fahren. Ja. Genial. Merci. Ja, Adi. Das klingt doch alles ziemlich perfekt und es sind effektiv auch immer mehr Bauern, die gar nicht mehr plauen. Allerdings wird die Sache ein Haken. Und zwar kriegt den Unkraut nicht mehr so gut an den Griff. Und du hilfst just 2 Sachen. Entweder trappt den nicht per Hand oder es benutzt den Herbiziden, zum Beispiel wie Glyphosat, für den Unkrautmeister zu gehen. Der Reviem schenkt der Glyphosat nicht so viel auszumachen, ob man es zuhältmäßig, aber
huet natürlich großen Impact op d'Umwelt an den ass och noch net ganz verstanen an dufir er immens kontestiert. Vielleicht fanne sich dann an Zukunft nach einer Methoden. Et wird zu hoffen, weil Treviem déi hole nämlich awer alle gut Produien durch hier den Haut hai op an so eben auch als Musterlesung, die man fir run op Felder gin hunn an Skill mal gucken, wieviel Reviem dat ze agesammelt hunn. Lo musste sie Treviem noch weien, da könne se ausrechnen, wieviel da ënner dem Boden waren. An Reisfund. Also mir hun ungefähr 20 Schwirm aus dem Boden rausgezogen. Dat sind ungefähr 5 bis 8 Gramm. Aber wenn ihr das auf der ganzen Wies berechnet, wären das ungefähr 320 Kilogramm. 320 Kilo ist schon nicht schlecht. Mit dem Mythos, dass mehr wie unter dem Boden sind, wie Kei über dem Boden, stimmt zumindest halt zu Leining nicht. So, was hast du da mit dem Rest von der Wirm da gemacht? Die haben wir an den Boden gemacht. Okay, mal das war gut so. Gut, merci, ich alle gut fit. Weiter! Hey!